Video. Ich bin aber mit einem ganz besonderen Gast, und zwar meine Schwester. Ja, meine Schwester. Wie heisst du? Joel. Ja, sie ist ja schon in ein paar von meinen Videos gewesen und es haben ein paar wieder gewünscht, dass ich mit meiner Geschwister dieses Video mache. Darum mache ich mit meiner Schwester ein Video und hinter der Kamera sitzt mein Bruder. Gang! Ja, Ja, easy. und vielleicht habt ihr es im Titel schon gelesen. Es geht darum, dass mein Bruder uns ganz viele Fragen stellt, die wir nur mit Ja und Nein können beantworten können. Und das sind halt so ein bisschen, vielleicht intimere, vielleicht ein bisschen persönlichere, vielleicht keine Ahnung, was für Fragen. Wir sind gespannt, er sucht sie uns aus, ich habe nichts ausgesucht. Ihr habt mir ganz viele Fragen können auf Instagram stellen, in der Insta-Story. Also wenn ihr das nächste Mal auch wollt machen, dann könnt ihr mir da unten mal auf Instagram folgen. Und dann würde ich sagen, Let's go! Fangen wir doch mal mit dem Video an. Let's go! Oha, du hast einfach im Blut, du bist einfach gut. Habt ihr schon mal geraucht? Nein. Nein. Der Michi fragt, habt ihr schon mal den Segi geschlagen? Ja. Ja. Habt ihr schon mal geklaut? Nein. Also einfach von dir, Nadja, habe ich so Sachen geklaut. Stimmt, du klaust immer bei mir. Ja. Aber ich glaube, es ist eher gemeint so Aber das hast du Läden und so. Ja. Ah, Nein. Okay, habt ihr schon mal ein Mädchen geküsst? Ja. Ja. Also ich bin geküsst worden. Ja, ich habe auch schon. Habt ihr schon mal Nacktbilder versendet? Nein. Nein. Habt ihr schon mal Nutella mit Speck gegessen? Nein. Nein. Habt ihr schon mal Geld vom anderen geklaut? Ja. Ja? Ja. Also Stimmt. geklaut. Du, ah, ich hatte so eine alte 50er-Note gehabt und ich wollte, also so eine von der alten, die ich wollte so aufbewahren, damit sie irgendwann nur viel wert ist, und sie klaut sie einfach und zahlt damit. Habt ihr schon mal gestritten, wer eure Eltern lieber hat? Nein. Ich glaube, das haben ich und Nati, wir haben das amigs Mami gefragt. Wir haben immer gesagt, wer von euch ist lieber und so. Wir sind nachher nicht traurig. Ja, stimmt. Sind ihr schon mal auf die andere Person neidisch gewesen? Ja. Ich glaube auch, ja. Und was ist die Story dahinter? Alle weiss ihre es jetzt auch Figur. Ja. Charakter. Habt ihr schon mal die andere gehasst? Und was ist die Backstory davon? Hasst nie. Also einfach vielleicht sauer gewesen. Okay. Ja, aber Hass ist so. Hey, du kannst doch deine Geschwister nicht hassen. Also. Ja, keine Ahnung, ja. Habt ihr schon mal Alk getrunken? Ja. Ja, ich auch. Habt ihr euch schon mal auf dem Schul-WC versteckt? Ja, immer. Wir sind immer in der Pause reingegangen, weil es kalt war. Ich weiß gar nicht, ich glaube auch. Doch, wir immer. Habt ihr schon mal eine Panikattacke gehabt? Ja, sicher auch. Ja. Oh mein Gott, ich bin in der Kilby auf so einem Dings oben gsi. Wie heisst das? Es ist wie so ein Karussell mit so Stühlen und es ist mega Ja, ich weiss, hoch der oben Das gewesen. Bild da. Pilzding, Ja, es ist ja. so ein mega fetter Pilz, der 80 Meter hoch war. Und ich bin halt mit meiner Mama geguckt, ich habe eine richtige Panikattacke bekommen, ich habe halb angefangen zu heulen, weil ich habe halt Höhenangst. Das war irgendwie letzten Sommer gewesen oder so. Ja. Habt ihr schon mal gekotzt wegen Alk oder sonstigen Drogen? Nein. Nein. Habt ihr schon mal etwas gemacht und nachher einen richtigen Anschiss bekommen? Oder zusammenschissen oder was auch immer? Ja. Ja, safe. Habt ihr schon mal Gemüse gegessen? Habt ihr schon mal Essen ins Kino geschmuggelt? Ja, ich habe Bananen mitgenommen. Ich glaube, ja. Ja, okay. Ich habe Bananen Bananen. mitgenommen, also eine ganze Packung. Ja. Packung vor allem. Habt ihr schon mal ein Buch fertig gelesen? Ja, tatsächlich. Sind ihr schon mal auf den Freund oder den Crush von einer Kollegin gestanden? Nein. Ich glaube nicht, nein, ich auch nicht. Okay. Okay. Habt ihr schon mal einen richtig heftigen Streit gehabt? Ja. Ja, safe. Wann haben wir? Ah, mir? Ja. Aha, oder Ja, nicht? Nein, ihr, doch. schon wir. Ja. Ja, aber jetzt, also keine Ahnung, haben wir schon mal richtig heftig? Ja, wir haben sicher immer wieder mal so ein bisschen, aber, Ja, wo auch so. Ich weiss jetzt auch nicht wann, aber sicher irgendwann. aber es fällt mir jetzt gar keiner speziell ein. Habt ihr schon mal einander geküsst? Nein. Ja, doch. Echt? Was? Ja, ich weiss es noch. Hä? Wann? Wie Wir haben so alt? schlimme Sachen gemacht. Was? Ich bin da im Kindergarten gewesen. Dann haben wir uns geküsst. Habt ihr schon mal eine Banane gegessen zum Üben blasen? Nein. Nein, ich glaube nicht. Also, Ausser so als Spaß. ja, Also, genau, aber ich habe jetzt nie da allein gedacht, oh, ich nehme jetzt eine Banane und dann. Habt ihr schon mal euren Eltern verschwiegen, dass ihr einen Freund habt? Ja. Nein. Habt ihr schon mal euer Handy geschrottet? Ja. Also mein iPod Touch. Ich glaube nicht, keine Ahnung. Habt ihr schon mal eine grössere Prominenz getroffen? Ja, was ist die grössere Prominenz? Du. Keine Ahnung, ja, fucking Drake. Ja, beim Ja, wir nehmen mal, Konzert. wer haben wir im Europapark getroffen? In dem spanischen Hotel. Haben wir jemanden getroffen dort? Ja. Ich bin nicht dabei gewesen dort. Sicher bist du dabei gewesen, bin ich allein scheiße im Europapark in einem spanisches Hotel. Nein. Keine Ahnung, Das DJ ist Bobo. dort, nein, der alte Sack. Ah, der Weber. Ja, der Peach Weber. Hä, bin ich nicht dabei Der gewesen? Peach Weber, die Legende. Aber ich Peter kenne Weber. Der Peach Weber. Ja, aber ich habe auch schon eine grössere Das ist, glaub ich, die Prominenz grösste getroffen. Prominenz. Christa Rigozzi habe ich schon getroffen. Ach Ist das so. eine grössere Prominenz? Ja. Habt ihr schon mal an einem Tampon geschmückt? Nein. Ich glaube schon. Habt ihr schon mal Pornos geschaut? Ja. Habt ihr schon mal etwas aus Anstand aufgegessen, obwohl ihr es grusig gefunden habt? Ja. Ja. Habt ihr schon mal über eine Fußballmannschaft, zum Beispiel YB, gelacht? Nein, können wir nicht reinnehmen. Können wir nicht reinnehmen. Habt ihr schon mal so viel getrunken, dass ihr einen Filmriss gehabt habt? Nein. Nein. Habt ihr schon mal über Selbstbefriedigung mit euren Eltern geredet? Ja. Nein, ich nicht. Ich glaube, ja doch. Habt ihr schon mal an einem öffentlichen Ort erbrochen? Ja, ich habe vor der Silverstar. Ah ja, stimmt. Und nachher bin ich gerade nochmal auf Silverstar. Wilde Szene. Ich habe auf der Autobahn gekotzt. Du hast doch ein Auto gekotzt. Ja, das auch. Kann ich überall müssen. An meinen Eltern im Geburtstag. Schönes Auto. Stimmt, ich hab auch ein Auto gekotzt an Weihnachten. Habt ihr euch schon mal selber die Haare geschnitten? Ja. Ja. Habt ihr schon mal etwas richtig Teures geschlissen? Warte. Ja, mein Handy. Ich habe mal bei meinem Großvater habe ich so eine alte Uhr, die mega, mega. Ah, die. Ja, wir haben Fangis gespielt, ich bin in die reingerannt und sie ist runtergefallen gegangen. Habt ihr schon mal jemandem eine Ohrfeige gegeben? Ja. Ja, vielleicht aus Spass, aber jetzt nie so real. Ja, nicht? Echt? Ja. Und wie? Hast du richtig einen Ja. So wie der Film. Also ja, ich habe schon eine geflattert. Ja, ich bin voll angegangen gewesen, nachher also, hab ich so gemacht. Hast du ihn richtig geschlagen? Ja, ich weiss nicht mehr, aber also in der Erinnerung schon. Hast du schon mal jemanden geküsst, wo du den Namen nicht gekannt hast? Nein. Nein. Habt ihr schon mal Geschlechtsverkehr begangen? Ja. Nein. Ja, das waren jetzt alle Fragen gewesen. Wir können ja mal einen Daumen nach oben geben, wenn euch das Video gefallen hat. Ich hoffe, es war amüsant gewesen. I don't know. Abonniert meinen Kanal, wenn ihr kein weiteres Video von mir verpassen. Und Wir haben euch voll gern. Richtig. Und Glocken aktivieren. Ja! Willst du mal zeigen, wie das geht? Nein. Bing Bong! Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss!